Ich stehe am Fenster, blicke in die Nacht, fühle mein Herz mir, das zerspringt mir aus Schmerz. Was eins gut und schön war, das kommt nicht zurück, was gut sein könnte, das entsteht nimmer mehr. Es wachsen mir Flügel und ich fliege fort, weit zum Horizont, endlich frei, dann der Fall.